Un ich schätz mal, die Heuschrecken sind wieder da, oder? Leck das. Ich hab's gewusst. Aber ich mein, es kommt mir zugute, gell? Gibt ja EP. Hallo Biest. Leg dich hin. Okay, und da kommen die Maulwürfe. Die lästigen Deiwin. Ja, einer is fort. Der Große erledigt und der da. Aber man muss schon zugeben, das ist nervig, gell? Wenn du das immer und immer wieder bekämpfen musst. Ja, weg damit. Wo treibt mir? Jetzt. Ein kleiner Bug, gell? Der steckt die Waffe einfach nicht weg. Ja, da sind die nächsten Heuschrecken. Scheiße, meine Waffe ist überhitzt. Zu viel geballert. Und da muss ich wieder mal da außi. Ich weiß ja nicht. Brauch ich den Scotty noch oder kann ich wieder den Andrew mitnehmen? Der andere war mir ehrlich gesagt lieber. Pass auf. Stell mal um. Pass auf, Scotty, du bleibst da und er geht mit. Der ist ein bissel besser, gell? Und jetzt fahren wir. Die verschollene Kuppel. Da muss ich wieder hin. Aber erst mal fahr ich da mit. Ins Tal der Mutanten. Ich muss nämlich noch zwei Geheimnisse lüften. Wobei es nicht wirklich Geheimnisse sind. Ja, pass auf. Wir haben doch eine Mission gehabt. Und da hab ich doch diesen Kampfstab upgraden müssen. Seht ihr, der da. Und es hat nicht funktioniert. Und ich hab immer gemeint, es ist ein Bug. Dabei war's gar keiner. Sondern meine eigene Blödheit. Jetzt pass auf. Ich mein, ich geht da erinnert. Seht ihr, da heißt Upgrade des Technomancer-Stabs durchführen. Und da kann ich nix drucken. Und da kann ich deswegen nix drucken, weil keine Taste zugewiesen ist. Pass auf. Und zwar da unten. Das ist mir die ganze Zeit noch nicht aufgefallen. Seht ihr das da? Interaktion 2. Und dann nehm ich jetzt, was nehm ich da her? Welche Tasten? Haben wir Z? Ja, nehmen wir Z her. Seht ihr das? Und jetzt geht das. Und das ist mir erst nach 90 Folgen eingefallen. Seht ihr das? Es geht. Und der Eisbrecher, mach ich auch noch gleich. Seht ihr das? Um Gottes Willen, endlich. Jetzt kann ich diesen Deppen endlich den Stab zubringen. Wer war denn das? Was, er? You do nice work. Much more balanced. I guess you can call this my better staff. Get it? My better staff? Good thing that getting my humor isn't a prerequisite for my support. I'd be happy to see you as Great Master. Werde Großmeister der Technomancer. Ja, da hätt ich grad noch. Was hab ich denn da noch? Zustimmung. Optional. Also, das brauch ich gar nicht. Ja, wo muss ich denn da hin? Großmeister der Technomanten. Ja, bei wem? Da hint. Ja, ich muss da hinten. Aber erst lüfte ich das andere Geheimnis. Und zwar das Geheimnis der Upgrades. Weil es gibt nur Stufe 1 bis 3. Und bisher hab ich nur Stufe 1 gehabt. Stufe 2 und 3 muss man freischalten. Und im Grunde ist das ganz einfach. Man müsste grad einmal die Pläne kaufen, gell? Und das hab ich Depp bisher noch nicht gemacht. Pass auf. Ah, now you look like a promising client. If you have serum, you... Ja, ist ja gut. Quatsch nicht. Pass auf, ich brauch Pläne. Die da brauch ich. Und dann kann ich meine Sachen verbessern. Stäbe. Ja, ich kämpf mit dem Dolch, gell? Nimm das mit. Überlegene Dolche. Schusswaffen hab ich auch. Nehmen wir alles. Streitkolben. Den benutzt die Amelia, gell? Könnte man ebenfalls verbessern. Schilde genauso. Handschuhe, her damit. Dann kann ich meine Rüstung ausbauen. Armbänder, hab ich sowas? Weiß gar nicht. Kohle hab ich noch, gell? Kein Problem. Überlegene Rüstung. Die Schulterplatten brauch ich. Vielleicht, ich weiß gar nicht. Beinschienen. Zeig das jetzt. Jetzt geht ja endlich was vorwärts. Nicht mehr Zeit worden. Also das waren die zwei Geheimnisse. Jetzt brauch ich grad noch eine Werkbank. Moment. Nehmen wir die da mit. Weil ich mein, es gibt irgendwann einmal einen Bossfight, oder? Mit dem Victor Watcher. Und dafür muss ich gerüstet sein. Jetzt könnt ich allerdings erst einmal meinen Krempel recyceln, oder? Was sagt er denn? Seht ihr das Klump da? Dann krieg ich zumindest die Komponenten. Und das da. Pass auf, was haben wir da? Hände. Ein Schild. Gewandtheit 4, das krieg ich nimmer zusammen. Kann vergessen. Großmeisterhandschuhe. Kraft 4, ja, hab ich nicht. Die werden besser gehen, aber ich kann nicht anlegen. Ja, scheiß drauf. Pass auf, was spricht er? Meine Rüstung. Da kann ich jetzt meine Schultern. Seht ihr, jetzt geht das. Stufe 3 herstellen, ja, das is gut. Das hab ich nicht. Aber das is wurscht. Seht ihr? Plus 3 %. Nimm das hier. Mein Schotnick. Und der Rücken. Was nehmen wir da? Reduzierung Giftschaden. Ich weiß ja nicht. Nimmi viel Giftschaden. Ja, das geht nimmer. Nimmer Giftschaden. Okay, was haben wir sonst noch? Meine Hosen. Hab ich e bessere? Soldatenbeinschienen. Kanes Hose. Die könnt ich eigentlich, wart einmal. Die kann ich nicht upgraden? Scheiße. Dann könnt ich gern um. Was nehmen wir da her? Unterbrechung. Dann nimm das da. Okay, und meine Schuhe. Ja so, die kann man nicht verbessern. Scheiße. Ja gut, dann halt nicht. Aber mein Tanto. Für mehr Schaden. Und zwar nehmen wir da. Wie geht denn da? Plus 1. Panzerbrechend. Minus 2. Scheiße. Nehmen wir das da. Vielleicht krieg ich nochmal ein bisschen die Waffen, gell? Dann nehm ich panzerbrechend. Ja, Schaden. Schaden is wichtig. Streitkolben brauch ich nicht. Aber meine Knarre. Was sagt dann da? Auf Schaden 44. Ja, nimm das. Die Meisterhandschuhe. Erhöhter Schaden. Ja, die anderen zwei. Scheiße. Ja, das können wir später machen. Ich bin wichtiger. Jetzt teile ich zumindest mehr Schaden aus. Und das is ganz gut. Eventuell find ich noch e bessere Waffen, gell? Dann bauen wir die aus. Ja, pass auf. Zu wem wollt ich? Der Melvin Mancer. Ach so. Ja, ich frag einmal. Ich mag doch endlich befördert werden. Zum Großmeister der Technomanten. Ich bin doch überfällig. Schau dir mal die Rüstung an. Geil, oder? Macht die ganz schön was her. Greetings, Zachariah. My congratulations, Great Master Zachariah. The decisions of the other Technomancers were sent to me. Though I wish we could offer you a proper ceremony, we are but a shell of our former selves. Know that all of us, no matter how few, renew our vows before you to preserve the secret and continue to seek the Earth at any cost. I will, if it's your desire, ensure the communication between our brothers, and if you have any mission for us, please do not hesitate to come see me. Melvin, thank you. Just let me know if anyone gets wind of threats or any sort of information that'll allow us to move forward. Talk to you later. Okay, Ladies, jetzt bin ich Großmeister. Ja. Und sonst krieg ich nix, oder was? Grad 1000 Erfahrungspunkte. Das war ja ehrlich gesagt ein bissel mickrig, oder? Das hätten ruhig 10.000 sein können. Aber jetzt werd ich mal zur verschollenen Kuppel düsen. Damit wir vorwärts gehen. Ich mein, den Eisbrecher hab ich schon. Jetzt brauch ich grad noch die Dämmplatten. Du, schaut denn aus? Look around, please, but don't break nothing. Ja, Quatsch nicht. Ja, hast denn du Waffen? Tanto. Das hat sie ja. Ein Krummdolch. Scheiße. Gewandtheit 4, hab ich nicht. Ja, da Rindviech. Katapulten. Der Scott sieht eigentlich da. Nicht, gell? Scheiß drauf. Brauch ich eh nicht. Okay, Leute, und da sind wir wieder. Bei der verschollenen Kuppel. Und jetzt muss ich das Dämmmaterial finden. Für den Rover. Und da freut's uns auf dem Südpol. Wie schaut's aus? Keine Feinde? Was sagt er denn? Dämmmaterial. Dreimal. Ja, wo ist denn das? Da unten. Ja, was soll denn das sein? Eine Kiste? Haben wir die vergessen? Wie kann ich nur? Ach, da draußen. Da draußen links, sagt er.